Der Zoo Hoyerswerda ändert den umstrittenen Namen seines Kuba-Krokodils von Fidel in Fidelio. Diesen und damit hoffentlich auch das Ende des Fördermittelstreites verdankt das Tier dem Verein der Zoofreunde Hoyerswerda. Er hat beschlossen, die Patenschaft zu übernehmen und sich den neuen Namen ausgesucht. Wir denken, er beschwichtigt zum einen die Kritiker, welche eine Namensänderung forderten. Zum anderen bleibt der Wortstamm erhalten, sodass sicherlich auch die Befürworter des Namens zufrieden sind, meint hierzu Geschäftsführerin Carmen Lötsch. Ein Termin für die Tiertaufe ist noch nicht bekannt.